Sie wird uns verfolgen. Natürlich wird sie das. Wir haben ihr Schwert. Nein! Jetzt bin ich mal mit finsteren Gedanken dran. Ich wurde von Raina Cruz gezeichnet und ich werde mein Leben lang vor ihr davonlaufen müssen. Nein, nein, diese Schlampe hat uns genug weggenommen. Marilu, was machst du denn da? Eine gute Sache, mit der Kraft, die mir noch bleibt. Kalibus wirst aber nichts. Nein, Kalibus wirst aber nichts. Tu das nicht. Hör auf damit, es ist zu stark, du wirst... Ich werde nicht zulassen, dass sie dich in diesen Höllstein steckt. Kalibus wirst aber nichts. Wenn du nicht aufhörst, wirst du sterben. Ich bin doch schon so gut wie tot, Liebste. Das ist meine Schuld. Nein, das ist nur meinetwegen. Ich wollte einfach alles haben. Nächstes Mal wird alles anders. Nora, nein. Du musst leben. Es gibt kein Leben ohne dich. Komm, leb mit mir. Und sei mein Liegen. Und allen Freuden hin dich geben. Tal und Hügel, Feld und Flur. Und Felsenberge bieten vor. Das kommt wieder in Ordnung, Stefan. Ich finde den Stein und dann wird alles gut. Und Felsenberge bieten vor. Dort wollen wir auf Klippen stehen. Die Schäferherde blühten sehen. Ich verspreche, bessere Verse zu schreiben. Was macht die Schäfer? Mach die Schäfer? Nein, ich verspreche. Okay. Ich verspreche, nommige Schäfer. Wie geht es? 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 Nein! Ich werde dich retten, kleiner Bruder. Das verspreche ich dir. Das verspreche ich dir.